Tja, mein stolzer Rüde hat mir gestern eine Babymaus in blind gebracht und mein Sohn hat sie durch die Nacht gefüttert. Die bekommt jetzt Ersatznahrung, Flasche Babymilch. Denn mein Rüde ist nicht gewöhnt, Quietschespielzeug kaputt zu quietschen. Viele Hunde werden ja darauf konditioniert, dass sie richtig abgehen, wenn es quietscht. Er hatte die ganz vorsichtig im Maul und sie hat sofort gepiepst, wenn er ein bisschen zu doll gedrückt hat. Das hat mich dann darauf aufmerksam gemacht. Und dann hat er sie mir sofort gegeben und die kleine Maus hat nichts. Die hat das einwandfrei überlebt. Ob sie durchkommt, ist mal eine andere Sache, wo er sie her hat auch. Aber dadurch, dass er dieses Gequietsche auf den Bällen nicht geübt hat, hat er diese kleine Maus am Leben gelassen, weil er sofort aufgehört hat zu drücken mit den Zähnen, als sie gequietscht hat. Also, diese Quietschespielzeuge nicht übertreiben, Leute.